Es gibt ja Leute, die ihre gesamte freie Zeit, selbst ihren Urlaub, für eine gute Sache nutzen. Anke Pfannkuchen und Thorsten Unnasch haben sich in den Regenwald Perus begeben, um dort den illegalen Holzhandel zu dokumentieren. Die Abholzung des Regenwaldes hat enorme Folgen für das Klima, auch hier bei uns. Die beiden Sachsen-Anhalter hatten überall ihre Kamera dabei. Und was sie in Peru gefilmt haben, das zeigen wir Ihnen jetzt. Peru, Dezember 2008. Thorsten Unnasch zeigt Forstbeamten seine geplante Route. Ziel, der Nationalpark Alto Purus im Regenwald. Mit seiner Freundin Anke will er dort illegale Holzfällercamps. Können sie nicht starten. Wir sind jetzt seit 3 Tagen am Rio Inuya, am unteren Rio Inuya, zu Gast quasi bei der INRENA-Station der staatlichen Forstbehörde und warten darauf, noch 1 bis 2 Tage weiter hochgebracht zu werden. Draußen sieht es natürlich nicht so günstig aus, weil momentan starke Regenfälle, ich sag mal, den Wasserstand auch sehr hoch treiben und uns mehr oder weniger zum Warten verdammen. 3 Tage später hat der Regen aufgehört. Die Ingenieure der Forstbehörde bringen Anke und Thorsten noch ein Stück flussaufwärts, auf dem Rio Inuya, einem Fluss im Amazonasgebiet. Später wollen die beiden auf dem Fluss mit ihrem eigenen Faltboot paddeln, in Richtung Nationalpark Alto Purus. Sie suchen nach illegalen Holzfällercamps im Regenwald Perus, wollen für Umweltorganisationen beweisen, welche Schäden das illegale Holzfällen bereits angerichtet hat. Der Handel mit wertvollem Mahagoniholz blüht. Das Holz darf jedoch nur in bestimmten Gebieten geschlagen werden. Doch für die Ärmsten hier ist das Bäumefällen die einzige Einnahmequelle. Ich glaube, es ist ganz normal, wenn es die einzige Möglichkeit ist, hier für die Leute zu sorgen, beziehungsweise für meine Familie zu sorgen. Und ich kann, indem ich Holz fälle, Geld verdienen, dann mache ich das einfach. Und das ist auch nicht so in diesem Stil, sage ich mal, dass hier riesengroße Maschinen umher sind, sondern die Leute gehen in den Wald, machen wirklich eine sehr harte Arbeit und verkaufen diese Stämme für ein Apfel und ein Ei unten quasi in den großen Städten, wo denn damit Geld gemacht wird. 1 Jahr haben sich die gebürtige Blankenburgerin Anke und ihr Freund Thorsten auf die Expedition vorbereitet. Sie waren schon mehrmals in Peru, haben also schon Regenwalderfahrung gesammelt. Zwischenstopp in einem Indianerdorf am Rio Inuya. Von hier aus wollen sie dann mit ihrem Faltboot paddeln. Anke und Thorsten werden freundlich aufgenommen. Hier geben sie sich als Tierfilmer aus, denn ungefährlich ist es in der Gegend nicht. Die Dorfbewohner warnen sie vor Drogenschmugglern. Letzte Handgriffe. Das Faltboot ist startklar. Weiter geht's auf dem Fluss in Richtung Nationalpark. Der studierte Sportwissenschaftler Thorsten ist in seinem Element. Doch allzu weit kommen die beiden nicht. Das Wetter spielt wieder mal nicht mit. Eine Familie, die im Urwald lebt, bietet Anke und Thorsten Obdach an. Heute früh haben wir uns nicht mit mehreren Leuten, also mit dem Chef der Familie hier unterhalten, inwieweit das möglich ist, bei dem Wetter quasi noch flussaufwärts zu kommen, bis zu der Stelle, wo wir über Land zum Purus, quasi wo wir den Purus kreuzen wollen. Was ein bisschen schlecht ist, wie immer, schon wahrscheinlich die letzten Tage, das Wetter, weil es ist dermaßen nervig, jedes Mal nach dem Regenfall das Wasser steigen zu sehen über 4, 5 Meter hoch und die Strömung ist dementsprechend stark, dass wir da nicht gegen an können und somit warten müssen. Der Regen wird sich noch als großes Problem erweisen. Inzwischen heißt es also warten. Die Familie hier lebt in bitterer Armut. Heute aber wird für die Gäste ein Festmahl zubereitet. Also die kleine Familie, bei der wir hier sind, ist super nett. Das Witzige ist, wir gehen mal eben in den Supermarkt, um Essen zu holen. Die sind mal eben gerade mit der Flinte im Wald gegangen, um uns was zu essen zu schießen. Es gibt Affen. Daran müssen sich die Sachsen-Anhalter erst gewöhnen. Ich bin mal echt gespannt, wie die Affen jetzt gekocht werden. Ein ziemlicher Spagat zwischen Gastfreundschaft und Essgewohnheiten. Der Flusspegel ist immer noch zu hoch. In den nächsten Tagen schlagen sich die beiden zu Fuß durch. 3 Tage später sind sie bereits im Nationalpark Alto Purus. Und dann erste Spuren von Holzfällern. Hier ist das Abholzen jedoch verboten. Doch sie wollen noch tiefer in den Regenwald. Thorsten füllt die Wasservorräte auf. Daheim ist Weihnachten und Anke und Thorsten kämpfen inzwischen wieder einmal mit dem Wetter.
Wie das so aussieht, dauert das nicht mehr lange, bis der Fluss am Zelt ist. Und der Rio Inuya steigt immer weiter an. Es wird gefährlich. Sie müssen ihr Lager verlegen. Falls der Fluss doch noch steigen sollte und bis er herschafft, dann haben wir definitiv ein Problem, da der ganze Wald unter Wasser steht. Doch es geht noch einmal glimpflich ab. Später können Anke und Thorsten weiterfahren, Camps zu suchen, und endlich stoßen sie auf eine Hütte. Thorsten weiß nicht, ob es ein verlassenes Holzfäller Camp ist oder vielleicht doch ein Schlupfwinkel von Drogenschmugglern. Vor denen hatte man sie eindringlich gewarnt. Noch weiter in den Urwald vorzudringen, erscheint zu gefährlich. Anke und Thorsten kehren um. Sie haben gesehen, dass im Nationalpark illegal Holz gefällt wird und werden das den Umweltorganisationen berichten und ihre Expedition vielleicht irgendwann wiederholen.